Farbigel ist ein Pokémon mit dem Typ Normal und existiert seit der zweiten Spielgeneration. Farbigel ist ein Zwabbelnix mittelgroßes Pokémon, das schwarz, weiß und grün auftritt. Ohren, Hals sowie die Musterung an Augen, Hand- und Fußgelenken sind schwarz gefärbt. Mit Ausnahme der grünen Schwanzspitze färbt sich der Körper weiß und zwischen den Schulterblättern befindet sich ein Muster gleicher Farbe, das an eine Pfote erinnert. Der Körper an sich ist sehr schlank aufgebaut, es hat einen ovalen Kopf, wobei der obere Teil des Hauptes einer Kopfbedeckung ähnelt. Die beiden Ohren wachsen an den Seiten und weisen nach unten und die großen Augen bestehen aus weißer Lederhaut und kleinen schwarzen Pupillen. Die kleinen Nasenlöcher sind zu sehen und das Pokémon hat stets die Zunge herausgestreckt. Der kurze Hals ist von runder Gestalt und die Arme sind lang und schmal. An den Händen befinden sich jeweils drei dicke Finger und hinten wächst der überdurchschnittlich lange Schwanz, dessen Ende Farbigel mit einer Hand festhält. Dieses Schwanzende gleicht der Spitze eines Pinsels und das Pokémon besitzt eher dünne Beine, aber dafür umso dickere Füße, die sich dreifach aufteilen. In seiner Shiny-Form sind die schwarzen Bereiche dunkelgrau, die weißen da vielleicht rötlich, die Schwanzspitze und das Muster auf dem Rücken sind dagegen in einer hellroten Farbe gehalten. Farbigel erlernt nur die Statusattacke Nachahmer. Die vom Ziel zuletzt eingesetzte Attacke wird dauerhaft erlernt, Nachahmer wird dafür vergessen. Farbigel kann Nachahmer immer nur einmal erlernen. Es ist daher unmöglich, ein Farbigel zu haben, das die Attacke mehrmals beherrscht. Wird Nachahmer von einem verwandelten Pokémon eingesetzt, schlägt sie fehl. Geschwätz, Verzweifler und Attacken, die Farbigel bereits beherrscht, können nicht kopiert werden. Eine mögliche Fähigkeit ist Tempomacher, wodurch Verwirrungen verhindert werden. Die Fähigkeit Techniker steigert die Effektivität von Attacken mit Basisstärke 60 oder weniger um 50%. Und die versteckte Fähigkeit Gefühlswippe erhöht einen zufälligen Statuswert um 2 Stufen und dafür wird ein weiterer zufälliger Statuswert um 1 Stufe gesenkt. Farbigel findet man in freier Wildbahn in Ruinen und Höhlen wie den Alf-Ruinen in der Johto-Region. Farbigel markiert sein Revier mit einer Flüssigkeit, die aus seiner Schweißspitze austritt. Es wurden 5000 unterschiedliche Markierungen entdeckt, die dieses Pokémon hinterlassen hat. Die Farbe des mysteriösen Sekrets seines Schweifes ist für jedes Farbigel vorgegeben. Ist es erwachsen, lässt es sich gern von seinen Kameraden Fußabdrücke auf den Rücken setzen. Und dabei hat Farbigel keine Vorstufe und ist auch nicht dazu in der Lage, sich weiterzuentwickeln. Und mit seinem Typ Normal ist es immun gegen Geistattacken, nimmt doppelten Schaden gegen Kampfattacken und der Rest macht normalen Schaden.